Moin Moin, Eckart hier. Also, ich habe ja lange nichts eingestellt und vor ein paar Wochen hatte ich so die Idee, bau mal hinter dir die Schrankwand um. An sich nicht schwierig, da wo oben jetzt der Fernseher und der DVD-Player steht, das habe ich auch alles rausgenommen. Hier hinter mir war so ein Podest, wo der Fernseher drauf stand. Das habe ich auch alles ausgebaut. Und jetzt fragt sich jemand, was soll das? Okay, ich habe da eine Erklärung für. Eigentlich wollte ich sagen, wie du siehst, siehst du nichts. Aber doch, du kannst was sehen. Und zwar ist hier eine Platte mit Kantholz hinten drauf. Und aus solchen Elementen habe ich mir gedacht, weil das ja hier eine Mietwohnung ist, obwohl hier ein Rauchzug drin ist, bekomme ich keine Genehmigung zum Betreiben eines, wie sagt man, Ofen, wo man hinter einer Glasscheibe die flackernden Holzstücke sehen kann, wenn sie denn brennen. Weder, dass ich hier mir einen Kamin einbauen lassen darf. Aber ich habe manchmal so einen romantischen Tick und habe mir gedacht, Fake-Kamin. Habe auf Amazon rumgesucht, so Kaminattrappen. Ja, gibt es gute Sachen, so zwischen 90 und 200 Euro. Aber diese Schrankwand hier, von hier bis hier, das sind nur 90 Zentimeter. Und da habe ich gedacht, bevor ich so viel Geld ausgebe und das dann zu zersägen, baue ich mir halt einen Kamin selber. Und was du eben hier gesehen hast, das ist Kantholz mit Platte. Und ja, daraus werde ich mir eine Kaminattrappe bauen. Und Baufortschritt immer so peu à peu. Das Oberteil mit dem DVD-Rekorder und Fernseher habe ich fertig umgebaut, einige Elemente rausgenommen und weggelassen. Und da unten drunter kommt dann die sogenannte Kaminattrappe, Fake-Kamin. Ja, ich habe nämlich eine Schwäche für knisterndes, romantisches Feuer. Und ich habe festgestellt bei mir, YouTube gibt es ja viele Leute, die denn so 10 Stunden und mehr Kaminfeuervideo haben, mit und ohne Donner, mit Blitz, ohne Blitz und so und Regengeräusche. Und da habe ich mir ein paar Sachen angeguckt und ich weiß nicht, hier bei uns gibt es ja in Bremen in der Water von Alex heißt das, ein Bistro. Und die haben da auch eine super, naja, es geht eine gute Kaminattrappe. Und da drinnen, wo das Kaminfeuer ist, das ist ein Flachbildfernseher, den sie da eingebaut haben. Und da habe ich gedacht, die Idee kann ich ja mal übernehmen. Weil es gibt ein super Kaminfeuer von Opti, ES Opti oder so ähnlich heißt das, gibt es auch auf YouTube-Videos. Das ist ein künstliches Feuer, da ist ein Wassertank drin, gelblich-orange Leuchtdioden und wenn der Wassertank, da ist eine, ich sag mal sowas wie eine Nebelmaschine drin, so ein Zerstäuber und wenn von dieser Nebelmaschine das so aufsteigt und angestrahlt wird, dann sieht das aus, als ob das Flammen sind und das Ding haben die sich natürlich patentieren lassen. Und da kostet ein wirklich gutes Teil, was auch hier reinpassen würde, 1300 Euro. Und da habe ich gedacht, boah, brauche ich jetzt noch dieses Feuer? Ich hätte es wohl gerne, aber das ist mir einfach zu teuer.
Ja, ich weiß, gute Ideen lässt man sich patentieren, um damit auch richtig Geld zu verdienen. Aber das ist einfach nur Lampengebläse, Nebelmaschine für ein paar Cent und ja, diese Attrappe von dem Kaminholz, was da glüht. Es gibt ja einfache, da glüht das Kaminholz nicht. Und dann gibt es eine gute Ausführung, die ich leiden mache. Denn ist in diesem Kunststoff, was aussieht wie ein Stück Kaminholz, noch kleine Leuchtdioden drin, die dann so aufglimmen und abglimmen und so. Das sieht aus, als ob da denn wirklich das Holz glimmt. Ist eine super geile Sache. Könnt ihr euch ja mal auf YouTube angucken oder einfach eingeben künstlicher Kamin oder Kaminfeuer oder so. Sieht gut aus, aber der Preis, weiß ich nicht. Dafür fliege ich lieber in Urlaub. Ja, und da habe ich gedacht, so wie bei uns im Alex in der Waterfront, kann man machen. Ne? Man nimmt einfach einen ausgedienten Flachbildfernseher, der da unten reinpasst. Das ist für mich im Moment das größte Problem, wenn ich nämlich alles so zusammengestellt habe, darf das Gerät, also ich hasse ja immer diese Diagonale. Mir ist ja immer lieber, dass die Höhe mal Breite angeben. Ne? Also ich brauche maximal so eine Breite bis 77 cm und dann ist Schluss. Höhe darf mehr sein, aber dann ist es ja kein 16:9 Bild mehr, dann ist das ja irgendwie dieses andere 4:3 oder so. Das würde da drinnen dann besser passen, dass das auch eine gewisse Höhe hat. Aber mal schauen, ich werde das schon alles anpassen. Und wenn ich das dann fertig habe, dann hänge ich das hier hinten dran oder ich mache nochmal ein zweites Video. Weil wenn das alles zusammenpasst und auch der Fernseher reinpasst, der sollte auch 2 USB-Buchsen haben und die meisten haben alle nur eine. Das heißt, du kannst entweder da anklemmen, so ein USB-Stick mit dem Kaminfeuer drauf, oder aber eine Festplatte, um was aufzunehmen. Und ich hätte da schon gerne 2 USB-Anschlüsse. Viele Geräte haben 3 HDMI-Anschlüsse. Ich habe da nur einmal eine Verwendung für gehabt, weil ich das als Teleprompter genutzt habe für eine Aufnahme, ne? Um dann vom Fernsehmonitor abzulesen. Und da reicht eigentlich ein HDMI-Anschluss. 3 hatte ich noch nie Verwendung für. Ich sag ja, manche Firmen bauen am Markt vorbei. USB-Anschlüsse, bin ich der Meinung, kann ein Fernseher gar nicht genug haben. Ne? Jo, dann sag ich mal Tschüss. Ich habe mir gerade so überlegt, ich stelle dieses Video, wenn es geschnitten ist, ein. Und wenn der Kamin fertig ist oder ich vielleicht am Streichen bin und so, dann mache ich vielleicht nochmal ein Video und dann kommt sozusagen Teil 2. Also Leute, das Wetter ist sonnig. Heute haben wir den 31.07. und wir haben hier in Bremen schon, glaube ich, 24 Grad. Und ja, mir reicht das schon wieder. Also meine Betriebstemperatur liegt ja bei 22 Grad. Darüber brauche ich nicht und darunter muss auch nicht sein. Also, ciao.